Schatz, bitte Fünfer! What's that crap? I know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life. It's my life, my world. It's my life. It's my life, my problem. It's my life. Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good examples. Stop telling people how to run your business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Everybody's getting tired of you. Sometimes you have to look and listen. You can even learn from me. Little knowledge is dangerous. It's my life. It's my life. Der Tagstock steht in Flammen, eine Tröschmaschine brennt. Ein Skelett ist erst vergessen, der Feuer im Moderant. Der Keller unter Wasser, eine Rohrleitung, die rinnt. Eine ölverschmierte Strasse und das Chaos nimmt kein Sinn. Eine Pressluft auf dem Rücken, heiß wie in der Hölle. Ein Retten, halten, löschen, los jetzt aber schnell. Und wieder einmal dann zu warten am Fest bei mir daheim. Die Frau, die mich da rettet, wer wartet echt allein? Blaulicht Sirenen an und uns empfängt die Stimme, die sagt, wo sie soll gehen. So gespannt die Ruhe im Auge vom Sturm, es ist klar. Sind Tag und Nacht parat, es gibt nichts anderes, was zählt und vibriert und der Pager geht. So mit Stille hält fort, der Feuerwehrmann. Blaulicht Sirenen an. Ist eingeklemmt in meinem Auto, Koffer stehen schon da. Ein Rettungsgasse verschlossen, sollte Jan und Spreizer haben. Blutverschmierte Menschen, Benzin läuft schon im Bach. Ruhig und überlegen, so wie das Feuerwehr macht. Du weisst, jetzt wird dir geholfen, Feuerwehr ist vor Ort. Riskieren für dein Leben, verstehen sich ohne Wort. Vertrauen tiefe Freunde. Löschen unter Atemschutz, Boden oben auf der Mauer, go mit Druckleitung ab Halle. Was? Löschen und Seite da oben unter Atemschutz mit Druckleitung auf Halle. Richtig ausführen. Zusammengeschweißt aus Feuer. Am Florian seine Bande, ich stehe jetzt lieb und teuer. Blaulicht Sirenen an und aus dem Funk die Stimme, die sagt, wo sie soll gehen. Es soll gespannt die Ruhe im Auge vom Sturm, es ist klar. Sind Tag und Nacht parat, es gibt nichts anderes, was zählt, was vibriert und der Pager geht. Es soll in Stille hält vor Hut, der Feuerwehrmann. Blaulicht Sirenen da. Blaulicht Sirenen an und uns empfängt die Stimme, die sagt, wo sie soll gehen. Es soll gespannt die Ruhe im Auge vom Sturm, es ist klar. Sind Tag und Nacht parat, es gibt nichts anderes, was zählt, was vibriert und der Pager geht. Es soll in Stille hält vor Hut, der Feuerwehrmann. Blaulicht Sirenen. Hey, Prost.
Geschätzte Kameraden von der Feuerwehr Weislingen-Oltingen, Janik, wie du siehst, haben wir die Challenge angenommen. Auch wir wollen etwas aus der Mannschaftskasse spenden. Und zwar spenden wir 250 Stutz zur Erhaltung von der Ruine Farnsburg. Nominieren tun wir folgende. Feuerwehr Hülften, Andi Kellerhals, jetzt hast du eine neue Baustelle. Dann, hier hinten sehen wir schön den Wiesenberg. Feuerwehr Wiesenberg, Simi, weisst du, was du zu tun hast? Zu guter Letzt nominieren wir noch unsere Kameraden aus dem Tessin, aus dem Valle Verzasca. Giovanni, jetzt läuft's. Wenn ihr es nicht fertig bringt, innerhalb von 8 Tagen die Challenge zu erfüllen, mit einem Film, so wie wir es gemacht haben, schuldet ihr unserer Jugendfeuerwehr 45 Äpfel, 13 Liter Milch, 2 Salami, 18 Klöpfer und 4 Laib Brot. Der ist ja gut.